Ihr, meine braven Freunde, seid die treuesten Freunde, die ich habe. So treu wie Höppling Winnetou. Zum vierten Mal habt ihr mich zum goldenen Otto-Sieger gewählt. Das ist für mich wie Weihnachten, Frostern und Geburtstag zugleich. Nach meinem Otto-Sieg freue ich mich doppelt auf meine nächste Winnetou-Rolle. Ich bin und bleibe euer Winnetou, euer Pierre Brice.